woher der Schnee seine Farbe hat. Alle Dinge hatten schon ihre Farbe. Die Erde war braun, das Gras grün, die Rose rot, der Himmel blau und die Sonne golden. Nur für den Schnee war keine Farbe übrig geblieben. Da fragte der Schnee die Erde, ob sie ihm von seiner braunen Farbe etwas abgeben könnte. Aber die Erde hörte gar nicht. Da ging der Schnee weiter und kam zum Gras und sagte, gib mir doch von deiner grünen Farbe. Aber auch das Gras gab ihm keine Farbe ab, denn es sagte, ja, und wenn's schneit, dann sieht man ja gar nicht, wie du auf mir liegst. Er ging zur Rose und bat um ein rotes Kleid. Doch die stolze Rose wandte sich nur ab und behielt ihre Farbe für sich. Vom Veilchen erbat er ein blaues und von der Sonnenblume ein gelbes Gewand. Doch alles Bitten half nicht. Der Schnee aber wollte einen schönen, bunten Rock haben und nicht wie der Wind farblos durch die Welt ziehen. Aber alle Blumen lachten den Schnee aus und schickten ihn fort. Da setzte er sich zu einer kleinen weißen Blume am Waldrand und sagte ganz traurig, wenn mir niemand eine Farbe gibt, dann geht's mir wie dem Wind. Der ist nur deshalb oft so böse, weil ihn niemand sieht. Das Blümchen hatte Mitleid mit dem Schnee und sagte, wenn dir mein weißes Kleid gefällt, darfst du dir davon etwas nehmen. Überglücklich nahm der Schnee das Geschenk an. Und seitdem ist er weiß und alle Blumen lässt er erfrieren, nur nicht das Schneeglöckchen. Und deshalb darf es schon im Winter blühen, wenn alle anderen Blumen noch schlafen. Und wenn ihr ein Schneeglöckchen mal ganz genau betrachtet, dann könnt ihr am Rand der Blütenblätter sehen, wo sich der Schnee die Farbe genommen hat. Da schimmert es noch heute grün.